Top 10. Top 10, Mann! Jetzt reissen wir's, jetzt reissen wir's, jetzt reissen wir's! Wieso geht die fucking Schublade immer noch nicht auf, Mann? Ah. Ah. Yeah! Bitte? Blue hole in my ass! Komm, die will jetzt die fucking Schublade mal richten. Hure Siech. #Schublade. 3, 2, 1, go! Komm schon rein, Mann, ich brauch was, ich brauch es, ich brauch es! Komm her. Bitch. Komm schon. So können wir boxen. Oh. Wo ist er? Säckel ihm noch, säckel ihm noch. Rennt davon. Also komm. Ich habe eine Einfach noch Waffe. eine Waffe. Ich habe eine, ich habe eine. Er wird jetzt wahrscheinlich gerade eine aufgenommen. Da säckelt er, hat noch nichts gefunden. Buhu! Buhu, little boy! Buhu! Nein, da vorne hat's Leute. Wo, Mann? Okay. Easy. Ich weiß es auch nicht. Stopp, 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 stopp. Was macht der? Menschen ist da unten. Da fährt er. Oh. Okay, das war's. Ich Ist gewesen. Das war's. Ah, dort, das geile Häuschen, ja. Aussen. Beim gelben Häuschen ist einer und das andere, im kleinen Häuschen ist einer reingerannt. Gerade gegenüber, das linke Häuschen vom gelben. Ja. Komm schon, komm schon, komm schon. Okay. Ui. Wo ist Oh, da hinten kommt nochmal einer bei mir. Ja, Ist auch da einer ist gerade einer aussen rum. Raffi, da hinten kommt einer, links von uns. Einen habe ich verwünscht. Ui, fuck. Moment. Einer ist down. Ja, er ist dran. Okay, scheiße, Notfallkoffer oder so. Zweiter ist down. Dann melde ich nicht. Also gehen wir rein, komm. Drinnen ist einer. Nein, da hinter dir, links, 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 links. Fuck, Mann. Ja. Fuck. Andere Seite. Ah! Pa, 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 Bolognese. Ah, Top 10 jetzt das Game, Mann! Kopf, Dummy! 3, 2, 1. Easy! Da hat's nur noch Leute, Mann. Fucking shit! Das geht ein Gangbang, hey. Mach die Tür zu. Oh, Scheiße, da ist raufgekommen, ist raufgekommen. Ah! Ah! Einfach voll am Camp, einfach nur. Hehe, hehe, wenn einer kommt. Bitches, Mann, echt. Bitches nennt man sowas! Ja, schon. Ja, ist gut. Damit wir wirklich mal in die Top 10 kommen. Alter, das ist- Könnte auch ein Asiatenporno sein. 3, 2, 1, easy Chat! Der andere liegt rechts am Boden. Das, was ich genommen habe. Oh shit, man. So, weiter geht's, Boah, komm. Geiles Tier. Bitch, nicht mit mir, Mann, nicht mit mir. Wow, was ist das? Wow, nein, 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 nein. Machst aber einen riesen Umweg. Nein, fuck. Ah. So machst du das? Ja, extra gemacht. Wo ist er, wo ist er, wo ist er? Was ist bei euch? Schiesst Er fährt Gegenzone. Ja, ich Er sehe ist es. weggefahren, ich kann nicht verwischen. Er holt seinen Kollegen ist dort hinten. Okay, sie kommen alle auf uns zu. Sind sie noch dort? Ja, Wo? ich sehe es nicht. Ah, da, ich sehe ihn. Ich wird geschossen. Warte, warte, ich warte, bis er stehen bleibt. Ah ja, dort auf dem Hügelrand. Ja, ich sehe ihn. Ich warte noch, bis er stehen bleibt. Also Cyril steht. Er kommt zu euch runter. Jetzt kommt er zu Warte, mir bis er zum dann Schnee, unbedingt- aber ja. Was macht der Mann? Ah, Jetzt kannst du noch kommen. Ja, Mann, schön. So. Ja, schön. Was hat er? Ah, fuck! Was ein Scheiß, Mann. Jedes Mal. So asoziale Sau. Fuck, Mann. Immer beim Looten. Jedes Mal. Fucking bitch. 3, 2, 1. Rhabarber! Rhabarber, Barber. Barbara Papa Papa. Ja, ich habe noch nicht, ich nehme sie gern. Ja, ich leg dir da grad noch Muni her. Warte schnell. Da unten ist einer. Danke vielmals. Unten? Ja. In der Kille? Gerade da unten. Ja, nicht. Ah, ich seh ihn, ich seh ihn. Bei 20. Gerade bei der Wand. Er ist gerade hinter der Mauer. Jetzt ist er rübergekumpelt. Ich warte auf ihn. Warte. Ach, irgendein Er ist um die Ecke, um die Ecke. Um die Ecke bei der Wand. Er ist noch außerhalb von der Wand. Bleib dort. Ich kann hier schiessen. Easy. Oh, Mann. Easy! Ah, wer bin ich, Mann? Wer bin ich? Der Erich. Fucking Bitches. Nur der Vater. Ja. Direkt auf der Straße zu uns zuzufahren. Ich hab ihn gekittet. Beim Baum, gerade beim 2,15. Baum. Zwei 2,15. sind Ja, sogar. ich sehe ihn, zwei Zwei Stück. Ja, ich seh ihn. Ein Schieß Hit. da in die Wand rein, verdammte Scheiße. Ich schieß da in die Wand rein, was soll die Scheiße? Einer ist down. Nice. Kann ich halt auch. Jawohl, schöner. Jawohl, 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 jawohl. Top 10 Dude. Ah, auf dem Kran gesehen, ja. Auf dem Kran ist immer noch. 2,30, 2,15, 2,30, lang, 3 Kittet. Der auf dem Kran ist einmal kittet. Bei 100 ist auch noch einer. Ja, der Wichser, Mann. Bei 100 beim Hügel, dort räuchert so ein Auto, dort ist einer in der Nähe. Wahrscheinlich nicht, wahrscheinlich sind sie jetzt gerade weg. Ah, dort, ich sehe, auf 190 laufen sie jetzt links über. Ja, das werden die zwei. Einer kittet. Nochmal kittet. Jawohl, schöner. Ja, Hit. Okay, er liegt. Fuck. Jawohl. Schöner. Hit. Der eine ist down, der andere sickelt zum Auto. Das Auto nicht, scheiß Gott. Jungs, Scheiß Zone Hans im raus. Weg von der Brücke. Zone, Zone, Zone. Ja, wir haben ja nicht weit. Ich brauche einen Erste-Hilfe-Koffer oder so. Also Zone. Ich habe leider nur einen. Scheiße, ich habe nur noch vier Schüsse. Links auf dem Hügel hat es noch. Dort sind gerade vier Stück. Ja, Auf dem Hügel ich sind sehe. vier Stück. Oh, schön, dort ist einer am Boden. Okay, ich habe keine Schüsse mehr auf. Ich habe keine 556 mehr. Hit, Hit. Nice. Dort gerade hinter dem Stein. Am Stein, gerade am Wasser, oder was? Ja, schau, dort zickelt er. Ah ja, dort, ich gesehen ihn, ja. Er schwimmt jetzt. Jetzt im Wasser, ja. Ach, scheiße, ich bin nicht in der Zone. Genau, du schaust Sind genau. zwei. Ja, dort oben. Irgendwo dort. Ah, dort. Ja, genau. Ja. Wow, von wo, Mann? Von wo? Ah! Platz 3!